Der Rolli kommt nicht dahinter, dass seine Leid und Landweiber die Haschplatzeln von seiner rauschgiftsüchtigen Mutter essen. Margot übernimmt jetzt die Arbeit im Standl und sein preisischer Reuter arbeitet statt den jetzt bei der Rosi. Zuerst eifert sein Alte wegen den ein bisschen, aber das gibt sie wieder. Der preisische Kölner stinkt von die Jüchsen außer und Sarah geht ihm einen Heiselstein zum Einreim. Aber mit dem Scheißhausgeschmacke vertreibt er das Weiberleid, wo er hinterher ist. Der Michi möchte bei seiner alten Fensterln und hängt ihr einen Zettel hin, wo es zu einer Brotzeit an der Waldhütten einlädt. Er erwischt aber stattdem das Fenster von ihren Brüdern. Der geht ihr den Zettel und schließlich haut das Rendezvous da noch hin. Der preisische Kölner hat 10.000 Euro in der Lotterie gewonnen und hält den ganzen Biergarten frei. Wir aber gespannt, dass er schön einen 50er gewonnen hat, müssen gleich an der Sauferei sämtlicher. Der Rolli möchte mit seiner preisischen Gspusi nicht zu den Schweden aufradeln, sondern zu den Bosniaken runter, weil es da jemand braucht, wo die Medizin austeilt. Der Brei spendiert er einen Haufen Diretare für das und drum möchte sie mit dem Brei sein Radlerleiberl fahren. An Rolli, seine Mutter, macht noch als Fleiß einen schweren Fehler und drum möchte die Apotheken schließlich da der Tina überlassen. Und er selbst möchte daheim bleiben, weil er sich einbildet, dass seiner Mutter nicht gut geht. Und seine preisische Gspusi möchte jetzt mit dem Karren runterfahren. Der Gregor bildet sich ein, dass seine preisische Stieftochter einen Jumpsterer hat. Aber dabei möchte sie ihn bloß überraschen, weil nämlich ihm sein Vater zu Lansing aufschlagt.